Sing mit uns. Heut mit Maxi Pongratz, der von Theresa Loibl begleitet wird. Den Maxi Pongratz kennen sicher viele noch von der legendären Oberammergauer Koflgschor-Kapelle. Die Jungs machen Pause und noch einmal Pause und Pause, man weiß nicht, wie's weitergeht. Aber der Maxi, der muss spielen. Deswegen hat er vor eineinhalb Jahren eine Platte gemacht, ist viel unterwegs und wird begleitet von der Theresa Loibl, die eine wahnsinnig aktive Musikerin ist. Die ist an der Tuba heut, die, wenn jetzt jemand 2019 im Herzkasperlzelt gewesen wäre und Czirek und die Landler-Geschwister gesehen hätte, dann hätte er auch Theresa Loibl gesehen. Was ich ganz vergessen hab, das Lied, das die spielen, da steht bei mir Zähne putzen. Hey, das heißt Zahnputzwalzer. Und das ist ein bissel tricky, da gibt's so eine kleine Holperstelle, deswegen läuft der Text unten durch, das werdet ihr dann schon sehen. Und ein Zitat hab ich noch dabei, weil's mir so gut gefallen hat. So raubeinig, authentisch und groovy hat kaum jemand das Lebensgefühl zwischen Berufsbucklerei, Biergarten und Berg bespielt, sagt der Musikexpress. Na dann, viel Vergnügen. Ja. Wir fangen jetzt mit einem Walzer an. Das ist ein Gute-Nacht-Walzer. Der ist auf unserem zweiten Kofel-Album drauf. Ich glaub, das ist das letzte Lied. Oder ich müsst liegen. Ich glaube, vielleicht auch das vorletzte. Genau, und das ist in B-Dur, aber das ist auch nicht wichtig. Und der Text ist eine Strophe: Wenn's Zähputzen net so anstrengend war, ich schon lang im Bett. Das Wichtige bei diesem Satz ist, dass das war nur einmal da ist. Wenn's Zähputzen net so anstrengend war, ich schon lang im Bett. Also, dass eins wegradiert worden ist. Das darf man net zweimal sagen. Und es gang halt musikalisch auch gar net auf. Jetzt reden wir's einmal so rhythmisch, so: Wenn's Zähputzen net so anstrengend war, ich schon lang im Bett. Ist immer so ein bissel gehämmert gesprochen. Wenn's Zähputzen net so anstrengend war, ich schon lang im Bett. Aber natürlich ist es net so trocken, sondern melodischer. Auf zwei Töne. Die zwei sind's. Und das wippt immer so hin und her. Dü, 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 Wenn's Zähputzen net so anstrengend war, ich schon lang im Bett. Wenn's Zähputzen net so anstrengend war, ich schon lang im Bett. Das ist eigentlich das Ende, was wir eigentlich jetzt gelernt haben. Und wir fangen jetzt halt, wir spielen jetzt das ganze Lied. Das hat ein ganz langes Intro, ist eigentlich in erster Linie ist das ein Walzer. Und am Ende ist ein Text, das war so ein Lied, wo quasi ein Text gemacht wird, dass ein Lied ist. Eigentlich ist es ein Instrumental, sagen wir so. Und das spielen wir euch jetzt vor und am Ende setzt ihr dann ein. Ich gebe euch ein Zeichen. Danke und pfiat euch. Eins, zwei, drei, eins. heut so anstrengend, war ich schon lang im Bett. Danke, gute Nacht.